Ein paar Gerüchte hier, ein paar Spekulationen da. Bei Schauspielerin Felicitas Woll wird schon lange diskutiert, ist sie nun mit Benjamin Pivko zusammen oder nicht. Nachdem beide um die Weihnachtszeit ähnliche Schnappschüsse teilen, heizen sie die Gerüchteküche jedenfalls wieder enorm an. Zwar sind beide auf den jeweiligen Aufnahmen alleine zu sehen, doch der Baum ist ganz eindeutig der gleiche. Bereits 2019 erfährt Bunte exklusiv aus dem Freundeskreis der Berlin Berlin Schauspielerin, dass der Let's Dance-Star auch der Vater von Felicitas dreijähriger Tochter ist. Doch weil Felicitas und Benjamin sehr wenig Preis geben, erfreut uns dieser innige und sehr private Schnappschuss in Schwarz-Weiß umso mehr. Die 41-Jährige schmiegt sich darauf an Benjamins Schulter. Der Schauspieler neigt seinen Kopf zu ihrem und schließt ganz zufrieden die Augen. Felicitas blinzelt in die Kamera und kann ihr Glück kaum hinter ihrem großen Lachen verstecken. Passend dazu schreibt sie, Glück ist, wenn der Verstand tanzt, das Herz atmet und die Augen lieben. Dass ihre Augen nur so vor Liebe sprühen, sehen wir ganz eindeutig. Ja, hier liegen eindeutig Frühlingsgefühle in der Luft.